Grüß euch miteinander, herzlich willkommen. Spretti Fox, back in the house. Hello. Hallo zusammen! Hello, wir sind da mitten in einem originalen Chris Maradona. Immer wieder gern. Jawohl. Und, ah, oh, Zwar sind sorry, wir wir auf stehen dem auf einem geilen UFO. UFO. Ja, genau. Das ist eigentlich ein Holz. Das Knot ist schon gestorben. Ja, ehrlich, du. Was macht so geile Geräusche, das UFO? Ja, genau. Ich weiß nicht, ob du es gehört. Knot, hörst du von dort? Wie? Hörst du von dort? Ja, so ganz leicht, ja. Also komm, wir machen es nach. Es macht. Hey, komm, gehen wir runter, bevor sie uns dort Eier irgendwie weglasern. Ja, vor allem der Knot Hure schiesst mit Strahlung tot. Das war ein bisschen So. höher gewesen. Ja. Also, was hast du vor mit uns an diesem schönen Sonntagnachmittag? Also, meine Liebe, das ist die Herausforderung Phantom der Deja. Phantom der Der Déjà. Deja. Also wie ein Phantom der Déjà-vu. Der Bech Deja. Becher. Okay. Deja. Aschendeja. Esche Ja, also ich fahre sicher mal da mit dem Lastwagen. Und Gut. ihr kommt mit dem BMX drauf hinten. Auf der mittlere? Ja. Knot, musst da bleiben. Und dann habe ich da einen schönen Hindernisparcours vorbereitet. Und ich glaube, am gescheitsten ist, wenn ihr einfach immer R1 drückt behaltet und dann aufspringen, wenn Hindernis kommen. Ich weiss nicht, ob ihr runtergeht und müsst korrigieren oder nicht, nicht mehr gesehen. Aber eben, es hat Hindernis, das Ziel wäre, bis zuhinterst auf dem Lastwagen bleiben. Und da wir alle ein Team sind, kannst du natürlich immer sagen, langsamer fahren, schneller fahren, halt. Ah, cool, ja. Und wieder schauen. So. Wieder schauen. Jetzt kommen wir gerade in den Sinn, haben wir eigentlich auch mal so eine Velo-Trial-Dings gemacht, Episode. Nur TÜV. Obacht. TÜV-Trial, ja, gut, gibt's ja auch. Oh. Sorry, sorry, ich hab nicht wollen. Hast du gesehen, wie ich wieder aufgestanden bin? Hä? Ja, souverän. Komm, Ei, Fratelli. ei, ei. Was ist denn? Kurz Kannst du nicht mehr aufnehmen. Ah, jetzt. So, also. Excuse. Moment, ich muss mich schnell. Sonst könntest du so sowieso ist schön. vorgehen. Ja. Also, ich fahre mal langsam an. Dann Okay. haben wir etwas gekleppelt. Oh, das hast du wieder geil gemacht. Mhm. Wie schaffst du das, dass das immer so schön fliegt bei dir? Oh no! Oh, Ich bin einfach unfähig. Bist du noch einfach drauf? unfähig. Ah, Oh jetzt. nein! Oh nein! Scheißdreck. Ist aber schade gewesen. Also, Wäre nicht einmal schlecht gekommen. fast. Das wären nicht Knot, einmal so das viele Hindernisse. Mies, verdammt. Also ich gehe kehren, dann komme ich wieder. Yeah. Ist eigentlich mein Velo, ist das noch drauf? Oh, Ich glaube, haben wir das ist gar nicht geachtet. entweder zwischen Lastwagen und Anhänger oder irgendwo auf der Piste. Aber ist wirklich Egal. noch geil. Das hat ja noch genug. Ja, schon. Schaffen wir schon, oder? Ja. Wie weit ist es Und sonst eigentlich? Könnt ihr auch mal sagen, wenn ich sie anhalte. Ja, nicht allzu weit. Okay. So fünf Hindernisse insgesamt. Ja, ich habe extra noch schnell eine Bombendrohung gemacht, damit ja niemand kommt. Ah ja, das zahlt sich schon aus. Messig noch. Sorry. Ja, aber Schupf mir einfach nicht runtergenommen, ich sehe es genau kommen. Mhm. Auf Wiedersehen. Oh nein! Oh no. Nein, was habe ich das mal falsch gemacht? Ich bin ein bisschen zu spät. Ah, bin ich auf dem gewesen. Knopf. Aha, Was ist am besten für euch, wenn ich konstant fahre? Schau Knopf, mein Velo ist immer noch da zwischendrin. Aha. Ja, konstant. Also, das erste Mal war gut, glaube ich. Ja, das zweite Mal, glaube ich auch. Ja, ist wirklich gut gewesen. Ist glaube ich mein Fehler gewesen. Das kann ich sagen, weil ich bin nämlich im Militär als Lastwagenfahrer ausgebildet worden. Ja? Schon. Haben wir so Da musst du völlig verkehrt denken. Ja, es ist Wahnsinn, darum habe ich dann auch abgebrochen. Die Prüfung hast du nicht. Nein, ist mir zu heftig gewesen. Bist du schon in der RS gewesen? Ja, ich habe sie eben früher gehabt, mit 12. Also. Ja, dass du wieder arbeitslos bist, oder? Ja, genau. Dann musst du sie früher machen. Oh, no. Oh, okay. Ja. Ja, jetzt die einfach klemmt. Wunderschön. Also, Daumen drücken und los. Ich weiss nicht, was ich soll machen, dass ich nachher stillstehe. Ah, verdammt. Ah, verdammt, ich habe irgendwie ein Koordinationsproblem. Was drückst du, wenn du stehst? Nicht. Entweder nicht oder L2. Also, meine Herren, ich Fies. fahre auch ein bisschen langsamer für euch. Mhm, sehr gut. Also, genau, komm. 3, 2, 1. Gut. Das wäre schier. Weiter. Ich kann doch müssen bremsen im Fall, sonst wäre ich wieder vorne runter. Ja, das ist aber, glaube ich, nicht Ja, ich glaube es auch, ja. Ich habe Aha. irgendwie das Gefühl, dass der breiter ist oder so. Ui. Oh, schön. Ja, So. das ist gut. Also, Jetzt, das höchst. hä? No! Yeah. Knallt, ui! Bist du noch da? Hey, schön. Hey, genial. Jetzt seht ihr da vorne hat es eine Chance. Aha. Es ist die Frage, ob ihr dort draufkommt und gerade hinten runterfallen. Ich fahre jedenfalls mal nicht zu schnell. Okay. Eigentlich wäre das Ziel über die Fässer gumpen dort hinten, aber das ist gerade zu schwierig mit den Beinen. Ah, wir müssen da rauffahren. Ja. Ja, über die Fässer nicht, Ja. aber immerhin auf dem Lastwagen. Ja. Über die Chance, aber Ja, die mach du Fässer- weiter sonst. Keine Chance. Oh. Der ist unmöglich wahrscheinlich. Ja, genau. Komm, Knot. Oh. Komm, bist du noch drauf? Aha. Oh, ich muss kehren. Hm. Das letzte Hindernis. Das ist das letzte, die Titte. Ja, das ist, glaube ich, nicht so einfach. Versuch mal mit Anlauf abzugumpen und mach das Velo so irgendwie ein bisschen schräg halten in der Luft. Ja, genau. Ja, ich bin nicht so schnell. Warte noch einmal. Schön checken. Vielleicht komme ich noch rauf. Ja, da. Ah. Das geht. Oh! Voll weg, Zwiebel. Shit. Ja, aber ich würde sagen, so ziemlich geschafft. Ja, das Ja, ist nicht sollen wir es schlecht. mal mit Standardtempo probieren? Ja, Soll ich einmal fahren? Und ich hätte sonst noch Töpfe hinten, das wäre noch lustig für die Chance, aber ich weiß nicht, ob wir mit denen drüber kommen. Müsstest einfach immer ein Männchen machen bei den Hinternissen und dann schauen. Hm, Ah, genau, mit denen ich kannst du Lastwagen, ja. kumpen. Ja, nicht bringen. Ich bin zwar auch nicht so der Lastwagenheld. Mal. Hier ist der noch, den ich- Weißt du nicht mehr, Episode 40? Episode 4? Ja, 40. 40, was war das gewesen? Baggerbrücke auf der A1. Ah, irgend so oh, etwas. hör auf. Wo du den Bagger schnell bist geholt. Ja, die Vorbereitung war ein bisschen übel gewesen. Schnell in den So Norden. geil. Wie heisst es dort oben, das Kaff im Keine Norden? Ahnung. Ja, auf jeden Fall vom Norden bis in die Stadt runtergefahren. Mit einem Bagger. Ist das geil? So extrem schnell, gell? gewesen? Ja. Paletto Bay heisst es, glaube ich, dort oben. Hey, Alles Paletto. Alles Paletto Bay. Paletto Gay. Oh. Ui. Ah. So. Schön. Jawohl. Ja, Schulti, das ist wahrscheinlich Muss dann dein noch schnell erstes Mal. Feeling entwickeln. Gut. Also ich habe Yeah. jetzt eigentlich immer L2 noch gedrückt nach dem Gumpen. Okay. Ich jetzt fahrt er durch, mal schauen. Oh, ist das schnell? Ja, ist gut. Gut. Oh. Oh, Oh, nein. No. Mach weiter schnell! Jetzt kommt er überall durch den Check. Ja. Wow! Ist ja Schön. hure hoch Weiter. gekumpelt. Weiter geht's. Ja, das ist auch, wenn du einhängst gerade. Zieh durch mit Fahren. Yeah! Wunderschön. Und jetzt noch das Komische. Ah! Ja, Da nicht wie sie. schlecht. Und sobald das Hindernis kommt, Gas geben. Shitty. Okay, ja gut. Kaputt. Schön Knopf. Musst immer auf die andere Seite steuern, als dass es Sinn macht. Genau. Aber nachher wieder korrigieren und dann. Wir könnten jetzt mal eine Challenge machen, von Paleto Bay bis auf Los Santos, aber rückwärts mit dem Ja, Anhänger. genau. LKW. Mit dem Doppelgelenkigen, gell? Ja, und dann können wir schneller laufen lassen. Dass es nur noch Ja, 20 das lange Minuten nicht. geht oder so. Du Fucking. musst aber uhuere schnell laufen lassen. Ja, eben. Dass es gerade etwa 20 Minuten Episode gibt, lassen wir es irgendwie das Zehnfache laufen. Fast. Herzig. So. Weißt du, wie so die Videos von diesen Katzen, die mit zu wenig Wein gehen? Ja, gell? Die, die sich verschätzen beim Abspringen. Gut. Okay. Bene! Vene. Ist auch ein bisschen dunkel, hä? Ja, Ja, bei Macht's mir Licht blinkt nicht. ja, so fährt. So. Wow, Nein, schon nicht schlecht. Oh, Ah! Aber hure fast. no, no. Ja, sehr nicht. Sehr Kannst du jetzt auch nochmal gerade zurückfahren? I will try. Oh no. Soll der Töff noch wegnehmen? Nee, ich bin einfach ein bisschen unfähig. Zum Glück ist es schön eingegrenzt. Oh. Ja, das ist damit wir nicht können schummeln, weißt Ah, okay. du? Mal hat es ihn verrührt. Und Evil Knievel haben wir ja schon mal gemacht, weißt du? Ja. Wie ist das gegangen? Ja, über die Schlucht springen. Und dann nicht dran landen, aber. Das war irgendwie zu wenig Anlauf gewesen, um Ah, das die können Schlucht, ja erfolgreich genau. Gut, wir haben noch einen Fallschirm gehabt, so glaube ich. machen. Ja. Das ist aber nicht original Evil Knievel. Ja, gay Evil Knievel. So. Warum sagt man es KN am Schluss? Bist Nicht Anstatt- Evil Knievel? Evil Knievel. Ja. Ist richtig oder nicht? Ja, aber eben warum? KN? Und nicht Knievel. Knievel. Oh, stopp! Oh no. Ja, Schulti hat es fast geschafft. So, Moment, ich muss mich schnell fangen. Also X und der Knopf und okay, gut. Gut. Ja. Ja. Volle Pulle! Volle Pulle. Hm. Oh. Ah, verfisst Oh, nochmal. oh, Oh, der Töff ist noch da oben. Ich will einen Backflip Oh, no, machen. no. Nein, so ein dummer Sieg. Scheiße. So ein Mongo, hey. Ich würde zumindest Rührt das erste Mal mich gerne der stehen. Okay. Ja, da sieht man, wer der Profi Ja, da ist. sieht man gerade, wer es im Griff hat mit diesen Lasten. Mhm. Oh, bist du ein bisschen hoch hinten irgendwie? Ja, schon. Komm mal da vorne. Oh, Geht schon. Ich bin ein Fernfahrer. gut. Helm auf und los. Gut. Wie kommt man da? Gesege. Gut. Geschwindigkeit ist in Ordnung. Schneller. Ja, scheiße. Ja, ich glaub, gerade wenn du beschleunigst beim Männchen machen, dann zieht es irgendwie wieder ab. Ne? So, jetzt Jacob zeigt deine Skills. Oh Ja, nein. Super Skills. Ich glaube, das wär's gewesen. Ja? Nein, Ah, ist nein. gut. Das ist nur der Töff gewesen. Ah, schon, okay. Ja. Glücklichkeit, Glück! Ja. Aber du brennst schon und Oh, jetzt ist vorbei. nein, jetzt ist alles zur Sau. Verdammt. Ja, gut. Jetzt, wo ich mal etwas hätte können. Haben wir das noch Mr. mit einem Fireman. Ründli und einem Rennen abrunden? Ja, das können wir eigentlich machen. Ich habe wieder mal Lust auf ein Rennen. Ja, Ich habe nämlich jetzt hure geiles Rennen. Oh, zeig mal. dann schieß los. Ah, Rennen, wir sind zurück. Der Dirty Sanchez nämlich, da ist er ja noch. Ja, wie angekündigt vorher. Ja, gell? Ich habe es gespürt, als ob wir uns abgesprochen hätten. Hey, oh. Let's Bei mir steht Profi-Rennfahrer. Siehst du, da hinten ist noch das gestrandete Boot. Links. Das gestrandete gestrandetes Boot. Ich sehe leider nicht links. Ah ja. Ah ja, hey, das glaubst du nicht, das sagt mir jetzt gar Mensch, nicht. können wir das mit dem Cargo-Boot mal abholen? Ah ja, sag etwas, ja, ist ja nicht schön da, die Landschaft draussen. Wasser. Rechts. Ah, das hast jetzt du gemacht, das Rennen, hä? Müssen wir uns auf Überraschungen gefasst machen, oder ist das ein normales Rennen? Ein bisschen. Ein bisschen? Kennen Sie mich ein bisschen. Ja, du bist ein bisschen verrückter. Aha. Nein, bei diesem Rennen habe ich den verdammten Kuhschädelkopf gefunden. Ah. Hey! Oh, wir sind... Sorry. Jacko, das war nicht fair. Ja, es tut mir leid, ne? Schön. Das ist links. Rebel. Oh, Rebel! Oh fuck, Fick. habe ich jetzt einen Punkt verpasst? Nein, noch nicht. Wo sind die Punkte? Ja, ich habe die Karte Oh nein, ausgeblendet, das ist tot. auch nicht gescheit. Oh nein, genau, scheiße, ja, es ist mal mehr passiert. Ja. Sind sieht aber die schon jetzt geil auch aus. gestorben, die von dem Hügel runtergefallen sind? Nein, Nein. wir sind nicht auf dem Verdammt. Kopf gelandet. Du hast irgendeine Pirouette wollen einbauen. Ja. Der Bielmann, Schon warte auf den Army checken. Bielmann Okay. Rosette. Nein, macht nur, ich habe den Windschatten, Warten gell? wir da vorne. Ja, da. Ein guter Punkt. Da geht's erst richtig los mit dem Filmtitel. Und wieder geht's. Schön, Jacko. Nein, wieder tot! Wieder tot. Ja. Hey, Ich bin eine labile Sau heute Abend. Warte schnell, Knädel. hey. Jo. Oh, er kommt schon wieder. Ja, eben. Gut. Jetzt kenne ich keine Freundschaft mehr. Ja, da, das finde ich geil. Achtung, da kannst du wieder sterben. Das finde ich geil. Endlich macht mal einer das Rennen da. Ja. Ja, das, was ist das für eine Piste? Kenne ich gar nicht. Ja, Motocross. Das ist Motocross. Baustelle eigentlich da, Ist das rechts eine Motocross-Piste? ja? Ja, irgendwie schon, oder? Ziemlich. Ist ja verdammt geil. Aber irgend so eine Art Baustelle oder so. Aha. Nein, ist schon wieder tot. Nein. Musst vielleicht. Und der Schulti bringt mich um. Musst vielleicht das nächste Mal eine schussfreie Weste. Schussfeste Weste. Schussfreie Weste. Nächstes Mal machen wir GTA. Oh, der Jacko rasiert mir gerade den Helm. Oh, ja. Die Kurven kannst du Vollgas fahren, voll reinlenken. Geil. Das ist eine geile Strecke. Ja, Die ist wirklich geil. Oh nein. Ja, genau. Ja, aber Ja, das ist mit Karte scheiße. Hey, nein, ist schon das siebte Mal tot in dem Rennen. Ich habe das Gefühl, das ist ein Deathmatch. Kommst gerade, hä? So. Wow. Oh, geil. Scheiße. Nein! Jetzt hat mich voll um die Ampel, um die Lampe herumgewickelt. Du bist ja dort im Kraut unten gelandet. Das Geile ist, jetzt fahre ich voll in den Kran und jetzt macht es mir nichts. Bist du gerade Vorher ist hinter mir? Sträuchli tot. Das ist aber noch geil, das ist so recht Oh. ratzfatz. Ja, das ist cool. Und es ist nicht so frustrierend, also ja. Wenn man, ausser man stirbt jedes Mal. Oh. Ja. Und jetzt Backflip. Wow! Backflip gestanden! Checkpoint verpasst. Ja, bist du verdammt geflogen. Nein! Schon wieder gestorben. Hey, wenn du Backflips machst, dann fliegst du hure weit, oder? Hat eine Barriere gehabt. Ja, Ja. darum sage ich ja immer. Ja, ah ja. Geil. Oh, jetzt kann man zuschauen. Der Knot. Oder? Nein, das ist der Chris. Chris, bist du ja, im Ziel? Scheiße. Ah, hat schon wieder geklickt. Das wird geil, dass ich dem Teil. Ja, das ist mal eine Zieleinfahrt. Das ist eine geile Zeit, denkst du. Ja, Schick, schick. das ist schön gewesen. Mhm. Gell, dass wir das auch mal gesehen haben, den Ja. Teil von der Karte. Gell? Ja, schon. Nächstes Mal dann in High, Super High Definition. Ja, genau, 4K. Siehst du noch die Ameisen rumkriechen am Boden. Genau. Ja, schon. Ganz geil. Jo, Ja, Ja, gut. also, So, habt einen bis zum schönen. nächsten Bis Mal. dann. Tschüss. Ciao. Ciao.